Vielleicht mögt ihr euch besinnen, vor einem Zeitchen schon hat man mal intensiv über ein Buch diskutiert. Das hat dann geheißen „Fifty Shades of Grey“. Ich muss gestehen, ich habe es nicht gelesen. Aber ich habe mir überlegt, wenn das auf Berndeutsch wäre übersetzt worden, dann hätte es wahrscheinlich 100 Schattierungen von Grau geheißen und wäre doppelt so dick gewesen, weil unsere Sprache eben dermaßen reich ist. Und tatsächlich bringe ich jetzt 100 Schattierungen von sehr. Manchmal längt dumm nicht. Nicht einmal dümmer oder am dümmsten. Da muss einfach stärkere Rüstung her. Zum Glück haben wir im Berndeutsch ganz viele Möglichkeiten, dem dumm ein Verstärkungswörtchen vorne herzustellen. Welches würdet ihr nehmen? Stopp, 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 stopp. 3 Sekunden Bedenkzeit. Also, jetzt sagt, welches Wörtchen kommt bei euch vor dem dumm? So. Und wenn ihr so richtig, richtig meint und vielleicht nicht so viele Leute da innen wären. Aha! Habt ihr gehört? Hure dumm, hat einer gesagt. Wobei, das ist ja eher langweilig. Weil der Klassiker der Steigerungswörter ist sicher schon seit mehr als 30 Jahren auf den Spitzenplätzen der Hitparade. Das Hure hat einen huren Siegeszug durch die ganze hure Schweiz hergelegt und sich überall gegen erbitterten Widerstand von der jeweils gerade älteren Generation durchgesetzt. Heerscharen von Kindern sind darauf programmiert worden und sagen sofort, wenn das Wort irgendwo fällt: „Hure sagt man nicht.“ In den ersten Jahren behelfen sie sich, zumindest vor den Eltern, mit Hennen, Hönne oder Hunne, für spätestens ab der Pubertät gleich wieder bei Huren zu landen. Bei dem Wort, das die Eltern ja eigentlich auch sagen, einfach dann, wenn die Kinder im Bett sind. Das Verstärkungswort hat sich schon so viel verselbstständigt, dass es auch bei der jüngeren Generation schon fast allein bestehen kann. Es schifft Hure. Die hat sich Hure gefragt. Oder sogar: „Dem seine Schwester sieht hure aus.“ Das habe ich alles schon gehört. Dass Hure eigentlich von ungeheuerlich abstamme und gar nichts mit einer Prostituierten zu tun hat, ist übrigens ein Märchen. Beziehungsweise eine Verschwörungstheorie. Aha, gar nicht hure dumm, sondern sau dumm, war eure Antwort. In diesem Fall ein eher älteres Semester. Steigerungen waren ja gäng schon etwas vor Jugendsprache. Und so hat jede Generation ihre Lieblingswörter zum Sachen verstärken. Teil davon braucht man zwar irgendwann nicht mehr, weil es einem nicht mehr so opportun scheint. Man behaltet sie aber gerne noch als charmante Erinnerungen im passiven Wortschatz. Drum ging der Cheibentum etwa auch für euch. Oder lieber Steintum, Kreuztum, Bretschtum, Sacktum oder Todtum vielleicht. Weltdumm, Mordsdumm, Wahnsdumm, Extradumm, Affendumm, Monsterdumm, Oberdumm. Für die etwas Jüngeren hätten wir noch Udumm, Höllendumm, Hammerdumm, Superdumm, Mega, Giga, Ultradumm, Futzdumm, Entschuldigung, und änder aus dem Hochdeutsch noch Straudumm und Strunzdumm im Angebot. Die verstärkende Vorsilbe irr hat es ja eigentlich auch noch. Aber zusammen mit dumm gibt das halt eher ein Irrtum. So, ihr hättet statt einer Vorsilbe lieber ein ganzes Wort voraus? Tipptopp. Wie wär's denn mit Elend, voll, sagenhaft, verdammt, jenseits, krass, brutal, abartig, anders, äusserst, hochgradig, maximal, verflucht, total, endlos, gewaltig, selten, enorm, extrem, völlig, ausnehmend, außerordentlich, ungeheuer, ungemein, unvergleichlich, unglaublich, unheimlich, unerhört, unsäglich, unermesslich, unfassbar, dumm. Oder gehört ihr etwa noch zur Generation von uferschant, unerkannt, schuderhaft, schambar, schützlich, verrückt, Zünftig, kolossal, dumm. Jetzt verlassen wir aber endlich mal das dumme Dumm. Gewisse Vorsilben gehen nämlich nicht bei allen Wörtern, sondern nur bei ausgewählten oder sogar nur in einer einzigen Kombination. Bachnass oder Flotschnass, saufdünn, fressdick, blütterweich, arschglatt, bodenbös, putzhässig, mucksmüsli still, platschvoll, scheissen gleich, Burli munter, Chris dick, Feuer zünd rot. Oh, Käferfüdle trocken. Sind ein paar von meinen Lieblingen. Wie auch Füdleblut, wo ich zwar nie eingesehen habe, wie man Blutter als Blut soll können sein. Das gleiche Problem habe ich übrigens bei stockschwul, was die Leute gäng wieder sagen. Auch hier finde ich die Idee von einer Steigerung von schwul eher komisch. Bei stockkatholisch oder stockkonservativ hingegen kann die Vorsilbe durchaus passend sein. Wenn man will, kann man die Verstärkung auch hinten anhängen. Das geht zum Beispiel mit wie ein Mohren, wie ein Zäpfli, wie hol, wie pickt, wie blöd, wie gestört, wie nur etwas, wie verrückt, wie Anton oder auch mit das klepft, das tätscht, dem Teufel ein Ohr ab, a Gogo und bis an Bach runter. So, jetzt habt ihr 99 Verstärkungen gehört. Und ein einziges Wörtchen fehlt noch. Natürlich sind wir auch frei, neue Verstärkungen aus unserer Zeit zu suchen. Und so verrate ich euch hier meine Lieblingsantwort auf die Frage vom Anfang. Trump dumm.